Wenn Allah, der Erhabene, die Gläubigen im heiligen Koran aufruft, ist sein Ruf oft mit der Verwirklichung ihres mündlichen Glaubensbekenntnisses verbunden. Denn ein mündliches Glaubensbekenntnis ohne Taten hat im Islam wenig Wert. Taten sind der Beweis, den man erbringen muss, um in beiden Welten Belohnung und Gnade zu erlangen. So wie ein Obstbaum nur dann nützlich ist, wenn er Früchte trägt, so ist auch der Glaube nur dann nützlich, wenn er gute Taten hervorbringt. In diesem Fall ermutigt Allah, der Erhabene, Muslime, ihren Glauben durch Frömmigkeit zu verwirklichen. Kapitel 3, Ali Imran, Vers 102. Ihr Gläubigen, fürchtet Allah, wie man ihn fürchten sollte. Frömmigkeit bedeutet, die empfangenen Segnungen gemäß dem heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, richtig zu nutzen, um in beiden Welten inneren Frieden zu erlangen. Frömmigkeit gewährleistet daher ein ausgeglichenes geistiges und körperliches Gleichgewicht, die richtige Einordnung aller Aspekte und jeden im eigenen Leben und die angemessene Vorbereitung auf die Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts. Wer sich so verhält, wird Frömmigkeit entsprechend seinen Fähigkeiten entwickeln, denn dies ist die Bedeutung der Furcht vor Allah, dem Erhabenen, so wie er es verdient. Alles darüber hinaus übersteigt die Fähigkeiten der Menschen und wird von ihnen niemals erwartet. Kapitel 64, Takabun, Vers 16. Fürchtet also Allah, so sehr ihr könnt. Daher ermutigt dieser Vers Muslime, sich nach Kräften zu bemühen, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen und eine träge Haltung zu vermeiden, bei der sie nur ihre Pflichten erfüllen und dabei die ihnen gewährten Segnungen nicht richtig nutzen. Dieses Verhalten ist einer der Hauptgründe dafür, dass Muslime, die die grundlegenden und minimalen Pflichten erfüllen, keinen inneren Frieden finden, da sie die ihnen gewährten Segnungen weiterhin missbrauchen. Dies verhindert ihr geistiges und körperliches Gleichgewicht und führt dazu, dass sie alles und jeden in ihrem Leben falsch einordnen. Kapitel 3, Ali Imran, Vers 102. Ihr Gläubigen, fürchtet Allah, wie man ihn fürchten sollte. Einige Gelehrte glauben, dass dieser Vers aufgehoben wurde, da einige der Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, zu Recht glaubten, dass niemand stark genug sei, Allah, den Erhabenen, so zu fürchten, wie er es verdiente. Danach wurde Kapitel 64, Takabun, Vers 16 offenbart. Fürchtet also Allah, so sehr ihr könnt. Die beiden Verse können jedoch ohne Aufhebung miteinander in Einklang gebracht werden. Der zweite Vers verdeutlichte lediglich den Hauptvers, hob ihn aber nicht auf. Das heißt, beide Verse bedeuten dasselbe: Fürchte Allah, den Erhabenen, gemäß deinem vollen Potenzial. Dies wurde im Tafsir al-Qurtubi Band 4, Seite 33 erörtert. Dies wird weiter dadurch untermauert, dass Allah, der Erhabene, niemandem Pflichten auferlegt, die er nicht erfüllen kann, und niemand kann ihn so fürchten, wie er es verdient. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 286. Allah verlangt von einer Seele nichts, was ihre Fähigkeit übersteigt. Ein Aspekt der Frömmigkeit besteht außerdem darin, einige erlaubte Dinge zu vermeiden, aus Angst dadurch zum Unerlaubten zu führen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 187. Dies sind die Grenzen, die Allah festgelegt hat, also nähere dich ihnen nicht. Allah, der Erhabene, hat nie gesagt, man solle seine Grenzen nicht überschreiten, sondern klargestellt, dass sich die Menschen seinen Grenzen nicht einmal nähern dürfen. Dieser Ratschlag findet sich im gesamten heiligen Koran wieder. So befahl Allah, der Erhabene, dem heiligen Propheten Adam, Friede sei mit ihm, nicht vom Baum im Paradies zu essen, riet ihm aber, sich dem Baum nicht einmal zu nähern, obwohl dies erlaubt war. Kapitel 7 Al-Araf, Vers 19. Und, o Adam, verweile du und deine Frau im Paradies und esst, wo immer ihr wollt, doch nährt euch nicht diesem Baum, sonst gehört ihr zu den Frevlern. Es gibt unzählige Beispiele dafür, dass etwas nicht unbedingt erlaubt ist, nur weil es erlaubt ist. So ist es nicht verboten, sich den Grenzen Allahs, des Erhabenen, zu nähern, sondern nur, sie zu überschreiten. Bestimmte erlaubte Dinge, wie b. eitle Dinge, müssen vermieden werden, da sie oft zu Unrecht führen. Beispielsweise führt eitle Rede, die nicht als Sünde gilt, oft zu Sünden wie Verleumdung und Lügen. Eitle Ausgaben von Reichtum führen oft zu verschwenderischem Geldausgeben, was eine Sünde ist. Kapitel 17 Al-Isra, Vers 27. Wahrlich, die Verschwender sind Brüder der Teufel,
und Satan war seinem Herrn gegenüber stets undankbar. Die überwiegende Mehrheit der Menschen, die in die Irre geführt wurden, geschah schrittweise. Sie begannen beispielsweise, sich unerlaubten Dingen zuzuwenden, ohne sich daran zu beteiligen, und wurden schließlich dazu ermutigt und verleitet. So ist es beispielsweise wahrscheinlicher, dass jemand, der Alkohol trinkt, als jemand, der keine alkoholischen Getränke trinkt. Diese Haltung, einige erlaubte Dinge, insbesondere eitle Dinge, zu vermeiden, hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2451 empfohlen. Er wies darauf hin, dass ein Mensch erst fromm werden kann, der nicht standhaft die ihm gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren nutzen kann, wenn er nicht einige erlaubte Dinge aufgibt, aus Angst, sie könnten ihn zum Unerlaubten führen. Daher muss man besonders darauf achten, nicht nur unerlaubte Dinge zu vermeiden, sondern auch einige erlaubte Dinge, insbesondere eitle Dinge, aus Angst, sie könnten ihn schließlich zum Unerlaubten führen. Dies stellt sicher, dass sie dem aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, treu bleiben. Dazu gehört, die Segnungen, die einem gewährt wurden, richtig zu nutzen, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Dies ist die Essenz der Rechtschaffenheit und führt zu Seelenfrieden in beiden Welten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 187. So macht Allah den Menschen seine Verse, Verordnungen klar, damit sie rechtschaffen werden. Und Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben ermöglichen. Und wir werden ihnen ihren Lohn im Jenseits ganz gewiss entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Wer hingegen nicht versteht, wie wichtig es ist, sich den Grenzen Allahs des Erhabenen nicht zu nähern, wird sich übermäßig mit erlaubten, insbesondere eitlen Dingen beschäftigen. Dies erhöht nur die Wahrscheinlichkeit, dass er unerlaubte Dinge begeht und die ihm gewährten Segnungen missbraucht. Dies wiederum führt zu Stress, Schwierigkeiten und Ärger in beiden Welten, selbst wenn er Momente der Unterhaltung erlebt, da er sich der Kontrolle und Macht Allahs des Erhabenen nicht entziehen kann. Dies wird ganz offensichtlich, wenn man das Leben derer beobachtet, die sich so verhalten, wie zum Beispiel der Reichen. Kapitel 9 At-Tawbah, Vers 82. So lasst sie ein wenig lachen und dann viel weinen als Entschädigung für das, was sie früher verdient haben. Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meinem Gedenken abwendet, dem wird wahrlich ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tage der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch, doch ihr habt sie vergessen, und so werdet auch ihr heute vergessen sein. Wie aus den wichtigsten Versen hervorgeht, wird derjenige, der die Frömmigkeit richtig annimmt, sicher sein, dass er als Muslim stirbt. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 102. Befürchtet Allah, wie er gefürchtet werden soll, und sterbt nicht, außer als Muslime in Unterwerfung unter ihn. Dieser Vers macht deutlich, dass Muslim zu sein heute keine Garantie dafür ist, morgen als Muslim zu sterben. Denn der Glaube ist wie eine Pflanze, die durch Gehorsam genährt werden muss. So wie eine Pflanze stirbt, wenn sie keine Nahrung wie Wasser erhält, so kann auch der Glaube eines Muslims sterben, wenn er ihn nicht durch Gehorsam nährt. Deshalb muss man danach streben, Frömmigkeit anzunehmen, um sicherzustellen, dass man als Muslim lebt und stirbt. Dies wird durch einen Hadith in Sahih Muslim, Nummer 7232, weiter unterstützt. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, lehrte, dass ein Mensch in demselben Zustand auferstehen wird, in dem er gestorben ist. Wenn man also als frommer Muslim gestorben ist, wird man auch als frommer Muslim auferstehen. Und der Zustand des Todes wird durch die Art und Weise bestimmt, wie man gelebt hat. Wer als frommer Muslim lebt und seinen Glauben verwirklicht, indem er die ihm gemäß den islamischen Lehren gewährten Segnungen nutzt, wird als frommer Muslim sterben und am Tag des jüngsten Gerichts als frommer Muslim auferstehen. Wer seinen Glauben jedoch nicht verwirklicht und sich nur verbal zum Islam bekennt, stirbt möglicherweise als Nicht-Muslim und wird am Tag des jüngsten Gerichts als Nicht-Muslim auferstehen. Man muss kein Gelehrter sein, um vorherzusagen, was mit dieser Person am Tag des jüngsten Gerichts geschehen wird.
Vor diesem Ausgang wurde in den Hauptversen, die wir hier diskutieren, gewarnt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 106. An jenem Tag werden einige Gesichter weiß und einige Gesichter schwarz werden. Und zu denen, deren Gesichter schwarz werden, wird gesagt: Seid ihr ungläubig geworden, nachdem ihr geglaubt habt? Dann kostet die Strafe für das, was ihr zu leugnen pflegtet. Allah, der Erhabene, erklärt dann, dass man, um als frommer Muslim zu leben und zu sterben, sich strikt an die Lehren der beiden Quellen der Führung halten muss: den heiligen Koran und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 103. Und haltet euch fest am Seil Allahs? Man muss daher alle anderen Arten religiösen Wissens meiden, selbst wenn es zu guten Taten führt, da es nicht zum Korpus Allahs des Erhabenen gehört. Je mehr man sich auf andere Quellen religiösen Wissens stützt, selbst wenn diese zu guten Taten führen, desto weniger wird man den beiden Quellen der Rechtleitung folgen, was wiederum zur Irreführung führt. Deshalb warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4606, dass jede Angelegenheit, die nicht in den beiden Quellen der Rechtleitung verwurzelt ist, von Allah, dem Erhabenen, abgelehnt wird. Je mehr man sich auf andere Quellen religiösen Wissens stützt, desto mehr wird man beginnen, Dinge zu tun, die den Lehren des Islam widersprechen. Auf diese Weise führt der Teufel die Menschen Schritt für Schritt in die Irre. Beispielsweise wird einer Person in Schwierigkeiten geraten, bestimmte spirituelle Übungen durchzuführen, die den Lehren des Islam widersprechen und sie in Frage stellen. Da diese Person unwissend ist und sich auf andere Quellen religiösen Wissens stützt, tappt sie leicht in diese Falle und beginnt, spirituelle Übungen durchzuführen, die den Lehren des Islam direkt widersprechen. Sie beginnt sogar, Dinge über Allah, den Erhabenen und das Universum zu glauben, die den Lehren des Islam widersprechen, wie zum Beispiel der Glaube, dass Menschen oder übernatürliche Wesen ihr Schicksal bestimmen können, da ihr Wissen nicht aus den beiden Quellen der Führung stammt. Einige dieser fehlgeleiteten Praktiken und Überzeugungen sind eindeutig Unglaube, wie zum Beispiel die Ausübung schwarzer Magie. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 102. Nicht Salomon war ungläubig, sondern die Teufel waren ungläubig und lehrten die Menschen Zauberei und das, was den beiden Engeln in Babylon, Harut und Marut, offenbart wurde. Doch sie, die beiden Engel, lehren niemanden, ohne zu sagen: Wir sind eine Prüfung, darum werdet nicht ungläubig durch Zauberei. So kann ein Muslim seinen Glauben verlieren, ohne es zu merken, da er die Gewohnheit hat, auf andere Quellen religiösen Wissens zurückzugreifen. Deshalb tritt man in die Fußstapfen des Teufels, wenn man auf religiöse Neuerungen zurückgreift, die nicht in den beiden Quellen der Führung verwurzelt sind. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 208. Ihr Gläubigen, nehmt den Islam vollständig an und folgt nicht den Schritten Satans. Er ist euch wahrlich ein offenkundiger Feind. Darüber hinaus ist die Nutzung anderer Quellen religiösen Wissens eine Hauptursache für Uneinigkeit unter den Muslimen, da sie die Muslime daran hindert, sich unter dem Banner des heiligen Koran und der Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu vereinen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 103. Und haltet alle gemeinsam fest am Seil Allahs und lasst euch nicht spalten. Durch die Nutzung anderer Quellen religiösen Wissens sind Muslime in verschiedene Sekten zerfallen, von denen jede ihre eigenen Glaubenssätze, Bräuche und Verhaltensweisen hat. Dies führt nur dazu, dass die verschiedenen Sekten untereinander streiten, weil sie glauben, sie sei die Rechtgeleitete, während alle anderen fehlgeleitet sind. Kapitel 30 Arum, Vers 32. Oder von denen, die ihre Religion gespalten und Sekten gebildet haben, wobei sich jede Fraktion über das freut, was sie hat. Diese Haltung hindert Muslime daran, sich wie eine Familie zu verhalten und die Rechte der anderen zu wahren. Wenn Muslime sich jedoch an einen einheitlichen Verhaltenskodex halten, wie er im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist, wird dies ihre Einheit gewährleisten. Wie bereits erwähnt, geraten wir umso fehlgeleiteter, je mehr wir darauf beharren, auf andere Quellen religiösen Wissens zurückzugreifen. Davor wurde in den Hauptversen, die wir hier besprechen, gewarnt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 103.
Und haltet alle fest an Allahs Seil und lasst euch nicht entzweien. Und gedenkt der Gnade Allahs, die er euch erwiesen hat, als ihr Feinde wart und er eure Herzen vereinte und ihr durch seine Gnade Brüder wurdet. Und als ihr am Rande der Hölle standet und er euch davor rettete. So macht Allah euch seine Zeichen klar, auf dass ihr recht geleitet sein möget. Allah, der Erhabene, hat deutlich gemacht, dass Einheit, rechte Führung, Seelenfrieden und Erfolg in beiden Welten nur durch das Lernen und Handeln nach den beiden Quellen der Führung erreicht werden, dem heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Dies stellt sicher, dass man die empfangenen Segnungen richtig nutzt. Dies führt zu einem ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand und ermöglicht es, alles und jeden im eigenen Leben richtig einzuordnen und sich gleichzeitig angemessen auf die Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten. Dieses Verhalten führt somit zu Seelenfrieden in beiden Welten. Daher muss man die islamischen Lehren um seiner selbst willen annehmen und danach handeln, auch wenn sie den eigenen Wünschen widersprechen. Man muss sich wie ein weiser Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes befolgt und befolgt, wissend, dass er das Beste für einen ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. So wie dieser weise Patient eine gute geistige und körperliche Gesundheit erlangt, so wird auch derjenige, der die islamischen Lehren annimmt und danach handelt, eine gute geistige und körperliche Gesundheit erlangen. Denn nur Allah, der Erhabene, verfügt über das nötige Wissen, um einem Menschen ein ausgeglichenes geistiges und körperliches Gleichgewicht zu ermöglichen und ihm die richtige Position für alles und jeden in seinem Leben zu geben. Das Wissen der Gesellschaft über die geistige und körperliche Verfassung des Menschen wird trotz aller Forschung niemals ausreichen, um dieses Ziel zu erreichen. Denn es kann nicht alle Probleme lösen, denen ein Mensch im Leben begegnen kann. Sein Rat kann nicht dazu beitragen, alle Arten von geistigem und körperlichem Stress zu vermeiden, und sein Rat kann auch nicht dazu beitragen, alles und jeden in seinem Leben richtig zu platzieren. Dies liegt an begrenztem Wissen, Erfahrung, Weitsicht und Vorurteilen. Nur Allah, der Erhabene, besitzt dieses Wissen und hat es der Menschheit in Form des heiligen Koran und der Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen auf ihm, gewährt. Diese Wahrheit wird deutlich, wenn man diejenigen betrachtet, die ihnen gemäß den islamischen Lehren gewährten Segnungen nutzen und diejenigen, die dies nicht tun. Obwohl Patienten die wissenschaftlichen Grundlagen der verschriebenen Medikamente meist nicht verstehen und deshalb blind ihrem Arzt vertrauen, lädt Allah, der Erhabene, die Menschen ein, über die Lehren des Islam nachzudenken, um deren positive Wirkung auf ihr Leben zu erkennen. Er erwartet nicht, dass die Menschen den Lehren des Islam blind vertrauen, sondern möchte, dass sie ihre Wahrhaftigkeit anhand klarer Beweise erkennen. Dies erfordert jedoch eine unvoreingenommene und offene Haltung gegenüber den Lehren des Islam. Kapitel 12, Yusuf, Vers 108. Sprich, dies ist mein Weg. Ich lade mit Einsicht zu Allah ein, ich und diejenigen, die mir folgen. Darüber hinaus kontrolliert Allah, der Erhabene, allein die spirituellen Herzen der Menschen, die Wohnstätte des Seelenfriedens. Er allein entscheidet, wer ihn erlangt und wer nicht. Kapitel 53 An-Naim, Vers 43. Und dass er es ist, der einen zum Lachen und Weinen bringt. Und es ist klar, dass Allah, der Erhabene, nur denen Seelenfrieden schenkt, die die Segnungen, die er ihnen gewährt hat, richtig nutzen. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 103. Und haltet alle fest an Allahs Seil und lasst euch nicht entzweien. Und gedenkt der Gnade Allahs, die er euch erwiesen hat, als ihr Feinde wart und er eure Herzen vereinte und ihr durch seine Gnade Brüder wurdet. Und als ihr am Rande der Hölle standet und er euch davor rettete. So macht Allah euch seine Zeichen klar, auf dass ihr recht geleitet sein möget. Dieser Vers unterstreicht auch, wie wichtig es ist, dem Glaubensband Vorrang vor allen anderen Bindungen, wie zum Beispiel Blutsbanden, zu geben. Auch wenn ein Muslim die Rechte seiner Beziehungen zu anderen, wie zum Beispiel seinen Verwandten, erfüllen muss, muss das Band des Glaubens dennoch Vorrang vor allen anderen Bindungen haben. Wenn sich Muslime so verhalten, wird dies sicherstellen, dass sie sich gegenseitig im Guten unterstützen und vor Schlechtem warnen. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2.
Und helft mit, Gerechtigkeit und Frömmigkeit zu üben, aber helft nicht mit, Sünde und Aggression zu üben. Wenn man andererseits weltliche Beziehungen über den Glauben stellt, unterstützt man unweigerlich aus blinder Loyalität andere, wie zum Beispiel seine Verwandten in schlechten Dingen. Dies führt zur Verbreitung von Korruption und Uneinigkeit unter den Muslimen. Darüber hinaus wird, wie Vers 103 zeigt, durch das Festhalten an den Lehren des heiligen Korans und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, eine weitere große Quelle der Uneinigkeit beseitigt. Die weltlichen Barrieren, die Menschen trennen, wie Kasten, Stammeszugehörigkeit und Bruderschaften. Wenn eine Gesellschaft in diesen weltlichen Barrieren ertrinkt, führt dies zwangsläufig zu Uneinigkeit unter den Menschen. Das Handeln nach den islamischen Lehren hingegen schafft Einheit und Gleichheit, da ein Mensch nur dann einem anderen überlegen ist, wenn er Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorcht. Dies beinhaltet den richtigen Umgang mit den ihm gewährten Segnungen, wie es in den islamischen Lehren dargelegt ist. Kapitel 49 Al-Hujurat, Vers 13. Wahrlich, der Edelste von euch ist in den Augen Allahs der Rechtschaffenste von euch. Daher sind alle anderen Maßstäbe zur Beurteilung des Status von Menschen, wie Geschlecht, ethnische Zugehörigkeit und soziale Schicht wertlos und müssen von Muslimen ignoriert werden, da dies sonst zu Rassismus und Uneinigkeit innerhalb der muslimischen Nation führt. Es ist wichtig zu beachten, dass die Absichten einer Person vor anderen verborgen sind und sie daher andere nicht aufgrund äußerer Handlungen als besser beurteilen können. Daher sollten sie sich von Aussagen über den Status anderer oder sich selbst fernhalten, da Allah, der Erhabene, allein die Absichten, Worte und Taten aller Menschen kennt. Kapitel 53 An-Naim, Vers 32. Behauptet also nicht, ihr wärt rein, er weiß am besten, wer ihn fürchtet. Es ist wichtig zu beachten, dass nicht alle Meinungsverschiedenheiten zwischen Muslimen tadelnswert sind. Tadelnswert ist, wenn einzelne Muslime oder Muslimgruppen dazu ermutigt werden, die klaren und grundlegenden Gebote des heiligen Korans im Lichte der Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nicht ernsthaft zu befolgen. Meinungsverschiedenheiten unter den rechtgeleiteten Gelehrten drehen sich stets um Nebenfragen und nicht um die grundlegenden Gebote des Islam. Daher sind sie nicht tadelnswert, da selbst die Gefährten, Allahs Wohlgefallen auf ihnen, gelegentlich in dieser Weise unterschiedlicher Meinung waren. Diese Nebenfragen führen, wenn sie richtig diskutiert werden, nie zu Uneinigkeit unter Muslimen, da sie nicht zu Feindseligkeiten zwischen Muslimen führen. Tatsächlich ist diese Art von Meinungsverschiedenheit eine Quelle der Gnade für die Nation, da sie es ermöglicht, die islamischen Regeln für die breitere Gemeinschaft zu lockern. Wären sich alle rechtgeleiteten Gelehrten in allen Nebenfragen des Islam einig, wäre die Ausübung des Islam für die breitere Gemeinschaft schwieriger geworden, da die islamischen Richtlinien extrem eng geworden wären. Wenn Muslime den Lehren des heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, folgen, können sie ihre Rolle als Vertreter Allahs, des Erhabenen, erfüllen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 104. Und lass aus dir ein Volk entstehen, das zum Guten einlädt. Das erwähnte Gute könnte sich auf die Lehren des heiligen Korans und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beziehen, deren Befolgung zu innerem Frieden in beiden Welten führt. Um die positiven Auswirkungen des islamischen Verhaltenskodex auf das Leben des Einzelnen und der Gesellschaft zu würdigen, muss man die islamischen Lehren unvoreingenommen studieren, da sie ohne gründliches Studium nicht vollständig gewürdigt werden können. Sie können leicht missverstanden und als barbarisch und abtrünnig erscheinen. Kapitel 34 Saba, Vers 46. Sprich, ich rate euch nur zu einem, steht zu zweit und einzeln für Allah und denkt dann nach. Dein Gefährte ist nicht verrückt. Er ist nur ein Warner für euch vor einer schweren Strafe. Und Kapitel 12 Jusuf, Vers 108. Sprich, dies ist mein Weg. Ich lade mit Einsicht zu Allah ein, ich und diejenigen, die mir folgen. Wohingegen in den Hauptversen, die hier besprochen werden, richtig und falsch erwähnt werden, sind jene Dinge, die von jedem, der über gesunden Menschenverstand und grundlegende Anständigkeit verfügt, leicht als richtig oder falsch erkannt werden können,
wie zum Beispiel die Wichtigkeit, Lügen zu vermeiden und andere mit Respekt zu behandeln. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 104. Und lasst aus euch ein Volk entstehen, das zum Guten einlädt, das Rechte gebietet und das Böse verbietet. Es ist wichtig zu beachten, dass man diese Rolle mit islamischem Wissen und korrektem Verhalten erfüllen muss, da falsches Wissen und schlechtes Verhalten Menschen nur vom Islam abbringen. Muslime müssen daher ihre Pflicht als Vertreter Allahs, des Erhabenen, erfüllen, indem sie den heiligen Koran und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, lernen und danach handeln, damit die Welt die wahren Lehren des Islam durch die Beobachtung ihres islamischen Charakters und Verhaltens schätzen kann. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 104. Und das werden die Erfolgreichen sein. Wenn Muslime jedoch den islamischen Charakter nicht annehmen, werden sie den Islam nach außen falsch darstellen und dadurch Nicht-Muslime und andere Muslime vom Islam und seinen weitreichenden Vorteilen abhalten. Da die Vertretung des Islam nach außen eine Pflicht aller Muslime ist, werden sie für ihr Versagen in beiden Welten zur Rechenschaft gezogen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 104. Und lasst aus euch ein Volk entstehen, das zum Guten einlädt, das Rechte gebietet und das Böse verbietet. Es ist wichtig für Muslime, gemäß islamischem Wissen und auf sanfte Weise Gutes zu gebieten und Böses zu verbieten. Man sollte den falschen Glauben vermeiden, dass man, solange man Allah, dem Erhabenen, gehorcht, vom Verhalten fehlgeleiteter Menschen unbeeinflusst bleibt. Ein guter Apfel wird beeinträchtigt, wenn er von faulen Äpfeln umgeben ist. Ebenso wird ein Muslim, der seiner Pflicht, Gutes zu gebieten und Böses zu verbieten, nicht nachkommt, vom schlechten Verhalten anderer betroffen sein, ob es ihm nun bewusst ist oder nicht. Auch wenn die Mehrheit der Gesellschaft am Bösen festhält, muss man dennoch darauf bestehen, seinen Angehörigen, wie beispielsweise seinen Kindern, Ratschläge zu erteilen, da dies eine besondere Pflicht aller Muslime ist. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 2928, deutlich. Selbst wenn der eigene Rat wirkungslos ist, muss man dieser Pflicht auf sanfte Weise und gemäß islamischem Wissen nachkommen. Gutes zu gebieten und Böses zu verbieten, wenn man es falsch macht, wird die Außenwelt von der rechten Führung abhalten, was sich wiederum negativ auf die gesamte Gemeinschaft auswirkt. Nur wenn man seine Pflicht, Gutes zu gebieten und Böses zu verbieten, richtig erfüllt, wird man vor den negativen Auswirkungen der Gesellschaft in beiden Welten geschützt sein. Kapitel 7 Al-Araf, Vers 164. Und als eine Gemeinschaft unter ihnen sagte, warum rätst du einem Volk, das Allah vernichten oder mit einer strengen Strafe bestrafen wird? Sagten sie, um vor eurem Herrn freigesprochen zu werden, und vielleicht werden sie ihn fürchten. Und Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 105. Ihr Gläubigen, ihr tragt die Verantwortung für euch selbst. Die Irregehenden können euch nichts anhaben, wenn ihr recht geleitet seid. Zu Allah ist eure Rückkehr, dann wird er euch kundtun, was ihr zu tun pflegtet. Wer diese Pflicht jedoch ignoriert, muss mit den Konsequenzen seines Versagens rechnen und kann durch das schlechte Verhalten anderer in die Irre geführt werden. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 104. Und lasst aus euch ein Volk entstehen, das zum Guten einlädt, das Rechte gebietet und das Böse verbietet. Es ist wichtig zu beachten, dass die arabischen Wörter für richtig und falsch tatsächlich das bezeichnen, was die muslimische Gemeinschaft allgemein als richtig und falsch akzeptiert, ohne dass es Unterschiede in der Interpretation gibt. Der heilige Koran verwendet weder Pflichten als Symbol für Gutes noch Sünden als Symbol für Falsches. Da die von den rechtgeleiteten Gelehrten aus unabhängigen Überlegungen abgeleiteten Regeln unterschiedlich interpretiert werden können, sollten sie nicht zum Mittelpunkt des Gebots des Guten und des Verbots des Falschen gemacht werden. Wird dieses Prinzip vernachlässigt, streiten sich Muslime über Nebensächlichkeiten, die unterschiedlich interpretiert werden können und keine große Rolle spielen, während das Unrecht, das die muslimische Gemeinschaft allgemein als böse betrachtet, übersehen und ungehindert fortbestehen kann. Allah, der Erhabene, warnt die Muslime dann davor, sich in Fraktionen aufzuspalten, wie es die Leute des Buches vor ihnen taten. Was eine direkte Folge davon ist, dass sie auf der Grundlage von etwas anderem handeln als dem heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 105.
Und seid nicht wie diejenigen, die gespalten und uneinig wurden, nachdem ihnen die klaren Beweise zugekommen waren. Diese Uneinigkeit entsteht, wenn Menschen nach weltlichen Dingen wie Führung streben. Eine vereinte Gruppe kann nur einen Anführer haben. Doch wenn Menschen innerhalb einer Religion Führung anstreben, interpretieren sie die Lehren Gottes absichtlich falsch und ermutigen andere, auf andere Quellen religiösen Wissens zurückzugreifen, um ihre eigene Fraktion zu gründen, die sie führen können. Man sollte dieses Verhalten vermeiden, da es in beiden Welten nur zu Problemen führt. Die weltlichen Dinge, die man durch dieses Verhalten erlangt wie Führung, werden nur Stress verursachen, und was einen im Jenseits erwartet, wird weitaus schlimmer sein. Tatsächlich hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, ihn in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 253 vor der Hölle gewarnt. Diese Strafe wird in beiden Welten nur zunehmen, je nachdem, wie viele Menschen eine Person durch absichtliche Fehlinterpretation der Lehren Gottes in die Irre führt. Davor warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2674. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 105. Und diese werden eine schwere Strafe erleiden. Darüber hinaus muss ein Muslim vermeiden, von anderen in die Irre geführt zu werden, indem er die Lehren des heiligen Korans und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, lernt und danach handelt. Er muss es vermeiden, anderen blind zu folgen, da dies zu Irreführung und Uneinigkeit führt. Wer hingegen islamisches Wissen besitzt, lässt sich nicht von anderen in die Irre führen und wird sich daher mit anderen Muslimen im Guten vereinen und Dinge vermeiden, die untereinander Uneinigkeit stiften. Da, der Erhabene beschreibt dann das Ende derer, die sich an die beiden Quellen der Führung halten, den heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm und derer, die dies nicht tun. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 106. An jenem Tag werden einige Gesichter weiß und einige Gesichter schwarz werden. Und zu denen, deren Gesichter schwarz werden, wird gesagt: Seid ihr ungläubig geworden, nachdem ihr geglaubt habt? Dann kostet die Strafe für das, was ihr zu leugnen pflegtet. Die weißen und schwarzen Gesichter repräsentieren den inneren und körperlichen Frieden bzw. dessen Fehlen, der eine direkte Folge davon ist, ob man die empfangenen Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt oder nicht. Wie bereits erwähnt, laufen diejenigen, die ihren Glauben an den Islam nicht durch praktischen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verwirklichen, große Gefahr, ihren Glauben zu verlieren. Denn Glaube ist wie eine Pflanze, die durch Gehorsam genährt werden muss, um zu überleben. So wie eine Pflanze, die keine Nahrung wie beispielsweise Sonnenlicht erhält, nicht gedeiht und sogar sterben kann, so wird auch der Glaube eines Menschen, der ihn nicht durch Gehorsam nährt, nicht gedeihen und ist in ernster Gefahr zu sterben. Dies ist der größte Verlust. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 106. Und was jene betrifft, deren Gesichter sich schwarz färben, habt ihr nach eurem Glauben ungläubig geworden? Dann kostet die Strafe für das, was ihr zu leugnen pflegtet. Man muss dies vermeiden, indem man seinen Glauben an den Islam verwirklicht. Dazu gehört, die Segnungen, die einem gewährt wurden, gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen. Wie bereits erläutert, führt dies wiederum zu innerem Frieden in beiden Welten. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 107. Doch diejenigen, deren Gesicht weiß wird, sind in der Barmherzigkeit Allahs. Darin werden sie ewig verweilen. Durch göttliche Offenbarung zeigt Allah, der Erhabene, die beiden Wege in dieser Welt auf. Der erste ist der richtige Weg, der darin besteht, die empfangenen Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen und so in beiden Welten inneren Frieden zu finden. Der zweite Weg beinhaltet den Missbrauch der empfangenen Segnungen, der einen Menschen daran hindert, geistig und körperlich ausgeglichen zu sein, alles und jeden in seinem Leben falsch einzuordnen und sich nicht ausreichend auf die Verantwortung am jüngsten Tag vorzubereiten. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 108. Dies sind die Verse Allahs. Wir verlesen sie euch mit Absicht. Da Allah, der Erhabene, allein alles weiß, kann er der Menschheit die richtige Lebensweise vermitteln, die in beiden Welten zu innerem Frieden führt. Er allein kann sie lehren, wie sie geistig und körperlich ausgeglichen werden,
alles in ihrem Leben richtig einordnen und sich gleichzeitig angemessen auf ihre Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorbereiten können. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 108. Und Allah will kein Unrecht gegenüber den Welten. Alle von Menschen geschaffenen Verhaltensregeln werden aufgrund mangelnden Wissens, mangelnder Weitsicht und Erfahrung sowie aufgrund von Vorurteilen niemals zu diesem Ergebnis führen. Daher muss man die islamischen Verhaltensregeln um des eigenen Wohls willen akzeptieren und danach handeln, auch wenn sie den eigenen Wünschen widersprechen. Man muss sich wie ein kluger Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes annimmt und befolgt, wissend, dass er das Beste für einen ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. So wie dieser kluge Patient eine gute geistige und körperliche Gesundheit erlangt, so wird es auch demjenigen gelingen, der die islamischen Lehren annimmt und danach handelt. Doch genau wie der unkluge Patient, der den Rat seines Arztes ablehnt, körperlich krank wird, wird derjenige, der die islamischen Verhaltensregeln ablehnt, geistig krank, selbst wenn er weltlichen Luxus besitzt, da er sich der Macht und Kontrolle Allahs des Erhabenen nicht entziehen kann. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 109. Allah gehört, was im Himmel und was auf der Erde ist. Auch wird niemand der Verantwortung in dieser und in der nächsten Welt entgehen. In dieser Welt sind die Konsequenzen schlechter Entscheidungen oft subtil, wie zum Beispiel eine schlechte psychische Gesundheit, selbst wenn man weltlichen Luxus besitzt. Doch die Konsequenzen im Jenseits sind offensichtlich und klar. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 109. Allah gehört, was in den Himmeln und was auf der Erde ist. Und zu Allah werden alle Dinge zurückgebracht. Da die gesamte Schöpfung Allah, dem Erhabenen, gehört und unter seiner vollständigen Kontrolle und Gerichtsbarkeit steht, hat der Mensch keine andere Wahl, als sich an seine Regeln zu halten. So wie ein Mensch in Schwierigkeiten gerät, wenn er sich nicht an die Regeln der Regierung eines Landes hält, so wird er in beiden Welten in Schwierigkeiten geraten, wenn er sich nicht an die Regeln des Herrschers des Universums hält. Man kann ein Land verlassen, wenn man mit dessen Regeln nicht zufrieden ist, aber man kann nicht an einen Ort fliehen, an dem die Regeln und die Gerichtsbarkeit Allahs des Erhabenen nicht gelten. Man kann zwar die Regeln seiner Gesellschaft ändern, aber niemals die Regeln Allahs des Erhabenen. So wie ein Hausbesitzer die Regeln des Hauses bestimmt, selbst wenn andere diese Regeln ablehnen, so gehört auch das Universum Allah, dem Erhabenen, und daher bestimmt er allein die Regeln dieses Universums, ob die Menschen diese Regeln mögen oder nicht. Daher muss man sich um seiner selbst willen an diese Regeln halten. Wer diese Tatsache versteht, wird die Gebote Allahs des Erhabenen befolgen und danach streben, ihm zu gehorchen, indem er die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise nutzt, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm dargelegt ist. Man kann entweder danach streben, die Weisheit hinter den Geboten und Verboten Allahs des Erhabenen zu verstehen, um zu verstehen, wie sie einem selbst und der Gesellschaft nützen und wie sie in beiden Welten zu innerem und körperlichem Frieden führen, oder man kann seinen eigenen Begierden nachgeben und die Lehren des Islam ablehnen. Wer sich jedoch nicht an die islamischen Regeln hält, sollte sich darauf vorbereiten, die Konsequenzen seiner Entscheidung in beiden Welten zu tragen, und keine Einwände, Proteste oder Beschwerden werden ihn retten. Kapitel 18 Al-Kahf, Vers 29. Und spricht, die Wahrheit ist von eurem Herrn. Wer also will, der glaube, und wer will, der sei ungläubig. Wahrlich, wir haben für die Frevler ein Feuer bereitet, das sie umgibt. Und wenn sie um Hilfe rufen, wird ihnen mit Wasser geholfen, das wie trübes Öl aussieht und ihr Gesicht verbrennt. Schlecht ist das Getränk und schlimm ist der Ruheort. Über 500 kostenlose E-Books, Hörbücher, Infografiken, Podcasts und Blogs auf unserer Website verfügbar: www.shakepot.com